Ich hab für euch eine Geschichte, aber davor vielleicht so ganz kurz, warum das wir Lindenblei heißen. Also die Lindenblüten ja quasi. Aber bei uns daheim heißt es halt Blei. Also die Blüte heißt Blei. Und wir gingen auch nicht eine, sondern wir gehen da oder einerwarts. Also das heißt, das ist alles ein wenig anders. Das heißt, affe ist affrawarts und einerwarts oder da ist auch dasselbe. Da kommt man manchmal ein wenig durcheinander. Er ist ja oberbayerischer Abstammung, also zumindest mütterlicherseits. Der Vater ist ein Beim und das hat sich dann irgendwann so gemischt und dann ist ein ganz ein komischer Dialekt aufgekommen. Und bei mir, da ist es ja so, dass ich quasi väterlicherseits ein Beim bin und mütterlicherseits aus Schlesien komme, also das heißt, deswegen kann ich ein bisschen Hochdeutsch.